Erstmal tief ausatmen, ruhig werden. Für den Mediziner Thomas Weiß ein Ritual, bevor er zu seinen Patienten geht. Der Atem ist mir früher unglaublich auf den Geist gegangen, weil ich dachte, das ist so ein esoterisches Geschwafel. Und als ich aber plötzlich mich da tiefer eingearbeitet habe, habe ich gesehen, dass diese Seite der Atmung, nämlich unsere Abgase, das CO2, zentral sind für die gesamte Körperregulation. Thomas Weiß stammt aus einer Familiendynastie von Medizinern. Er selbst hat als Internist und Psychosomatiker sein Lebensthema gefunden: Kohlendioxid. Wir waren völlig basserstaunt, wie viele einfach auffällige Werte haben, die laut Lehrbuch nicht sein dürften. So, und das sind, wir wissen es nicht genau, zwischen 10 und 30% der Bevölkerung. Und wahrscheinlich ist das Folge von anhaltendem Stress. Stress wirkt auf sehr alte Strukturen im Gehirn, die uns auf Kampf oder Flucht vorbereiten. Stehen wir dauerhaft unter Druck, reagiert der Körper mit einem kaum sichtbaren, schnellen und abgehakten Atmen. Das nennt sich chronische Hyperventilation. Dieser Prozess läuft automatisch und weitgehend unbewusst ab. Das Stammhirn und Sensoren in der Halsschlagader regeln die Atemfrequenz und Tiefe. In Ruhe beträgt die Atemfrequenz eines Erwachsenen 12 bis 18 Atemzüge. Sauerstoff wird eingeatmet, Kohlendioxid ausgeatmet. Was viele nicht wissen, unsere Atmung wird nicht von Sauerstoff, sondern von Kohlendioxid im Blut gesteuert. Wenn wir unter Stress schneller atmen, sinkt der CO2-Gehalt und das hat weitreichende Folgen. Zu wenig CO2 führt zum Beispiel zu einer verminderten Durchblutung der Gefäße und des Gehirns. Der Hirndruck steigt, wir fühlen uns benommen und können nicht klar denken. Eine weitere Folge: Das Blut wird alkalisch bzw. basisch. Schon kleinste Verschiebungen des pH-Wertes stören aber die biochemische Regulation der Zellen. Es kommt zum Beispiel zu einer geringeren Verfügbarkeit von freiem Calcium im Blut, mögliche Symptome Muskelzucken, Krämpfe und Übererregbarkeit. Und es gibt noch weitere Symptome, wie Patientinnen und Patienten von Dr. Weiß im Interview mit ihm berichten. Ziemlich starkes Beklemmungsgefühl. Das hat sich angefühlt, wie wenn ein Elefant auf meiner Brust sitzt. So, dass mir auf einmal schwindelig wurde. Schnell Kopfweh krieg, schnell erschöpft bin. Nicht leistungsfähig. Wir sehen das bei der Migräne, beim Fibromyalgie-Syndrom, beim Reizdarm, bei funktionellem Schwindel, sehr stark bei Erschöpfungssyndromen. Eine deutliche Besserung auf die Atmung, zum Teil drastisch in kurzer Zeit. Falsches Atmen macht viele Menschen krank. Richtiges Atmen als Therapie wird in der Medizin gerade erst entdeckt. Thomas Weiß und sein Team leisten dazu wesentliche Pionierarbeit. Ja, und ganz praktische Atemtechniken für den Alltag kennt Cornelia Brucks, Physiotherapeutin, Heilpraktikerin und Coach aus Frankfurt. Hallo, Frau Brucks. Hallo, guten Abend. Mal angenommen, ich bin Ihr Patient und komme total gestresst, ist auch sehr realistisch bei mir, in Ihre Praxis. Welche Atemübungen würden Sie mir vorschlagen? Also erstmal würde ich Sie auf meinen Anamnesestuhl setzen, mit Ihnen klären, ob Sie irgendwelche Beschwerden mitbringen. In der Regel würde ich dann versuchen, die Muskulatur, die in irgendeiner Weise verspannt ist, zu bearbeiten, mit manueller Therapie oder Schmerztherapie und damit schon auch ein bisschen Sie in die Entspannung bringen. Und dann erst zeige ich Ihnen die beste und effektivste Atemübung, die einfachste, die man immer sehr leicht auch im Alltag einbauen kann, nämlich die Bauchatmung. Hierfür legen Sie die Hände auf den Bauch und achten darauf, dass Sie beim Einatmen der Bauch nach vorne kommt, sich vorwölbt und beim Ausatmen wieder in sich zusammenfällt. Das macht er normalerweise nicht. Nicht unbedingt, wenn wir gestresst sind und atmen wir flacher und atmen meistens mehr hier im oberen. Ich wollte gerade sagen, ja, eher so. Genau, ja. Genau. Und damit ziehen Sie die Atmung, den Atemstrom schon bis runter, sodass alle Lungenbläschen bis in die letzten besser versorgt werden, was wir in dem Beitrag gesehen haben, für den ganzen Stoffwechsel sinnvoll ist. Also ich höre raus, es ist kein Wundermittel, weil Sie machen ja noch was anderes, auch andere Verspannungen lösen, aber es ist eine super Ergänzung. Absolut, und für so Menschen wie ich, denen wird es dann erstmal bewusst, wie sie eigentlich atmen. Genau.
Aber was passiert dann noch mit unserem Nervensystem, wenn wir solche Atemübungen machen? Wir aktivieren durch das bewusste Atmen, was wir tagsüber immer mal wieder einbauen sollten. Und das ist das Schöne an der Übung, es ist alltagstauglich. Wir brauchen keine Yogamatte, es ist immer überall einbaubar. Sogar beim Einkaufen an der Supermarktkasse. Auch wenn Sie kurz stehen, vor so einer Sendung? Passt wunderbar, genau, sehr gut. Wir aktivieren damit das parasympathische Nervensystem. Das ist der Gegenspieler zu unserem stressigen Nervensystem, was immer uns in Aktion bringt, was gut ist. Aber ganz wichtig ist, dass wir eine Balance herstellen zwischen beiden. Und das parasympathische Nervensystem wird aktiver in Ruhepausen und wenn wir bewusster, deutlicher durchatmen. Sie haben gesagt durchatmen, aber dann gibt es ja noch dieses bewusste Ausatmen. Das soll man ja auch ab und zu machen. Was bringt das und wie macht man das? Machen sollen ist immer relativ, Sie haben recht, aber durch dieses bewusstere Ausatmen oder längere Ausatmen konzentrieren sich ja auch schon wieder auf Ihren Atmen, atmen tiefer, verbessern den ganzen Stoffwechsel und entstressen wieder und entschleunigen. Und wie macht man das? Also es gibt das entschleunigte Atmen, heißt, dass man auf 4 Zeiten einatmet und auf 6 Zeiten ausatmen. Ich zeige es einmal kurz. Das ist in der Situation etwas anders als normal. Also ich zähle dann mit den Fingern, damit ich mich auf den Atem konzentrieren kann. Moment, ich fange noch mal an. Oder Sie zählen und ich atme. Ja, probieren wir es mal so. Das war das Einatmen und jetzt das Ausatmen. Genau. Genau. Okay, da war gar nicht mehr genug Luft, aber ich habe auf jeden Fall länger ausgeatmet und habe bis zu den 6 gezählt. Genau. Und was bringt es, dass dann mehr rauskommt? Sie haben einen besseren Wechselaustausch zwischen für den Sauerstoff, es kommt mehr Sauerstoff rein und mehr Kohlendioxid raus. Das heißt, der ganze Stoffwechsel wird einfach besser, der Austausch findet besser statt. Aber soll man nicht die ganze Zeit machen, sondern nur mal kurz, so ein paar Minuten oder sowas. Ja, okay. Geht immer mal wieder darum, innezuhalten und tief durchzuatmen, um den Stoffwechsel günstiger zu beeinflussen, um auch besser und klarer zu denken. Oft heißt es ja auch durch die Nase einatmen. Ist das wirklich gesünder oder ist das ein Mythos? Nein, das ist kein Mythos. Durch die Nase einatmen bewirkt erstmal, dass die Luft gefiltert wird und angefeuchtet. Und durch diesen Nasenwiderstand, der entsteht dadurch, dass die Luft durch diesen Kanal strömen muss, atmen wir auch automatisch schon tiefer ein und atmen dadurch sogar auch mehr Sauerstoff. Also kriegen mehr Sauerstoff und dann ist auch wieder der ganze Stoffwechsel besser aktiviert. Das ist ein gutes Argument fürs Einatmen durch die Nase. Sie haben auch noch eine Lieblingsatemübung, haben Sie mir gesagt. Ja, meine absolute Lieblingsatemübung, die mich sogar manchmal auch glücklich macht, ist diesen Wechselmoment zu beobachten. Der Moment, wenn die Einatmung in die Ausatmung übergeht. Und wenn man es dann schafft, auch dabei die Augen zu schließen und ganz bei sich zu sein und genau diesen Minimoment zu realisieren, vielleicht sogar ein bisschen rauszuzögern, ist man ganz bei sich und kann danach entspannter weiteratmen. Während Sie das gesagt haben, habe ich darauf geachtet und ich bin ein bisschen entspannter. Sehen Sie, wie schön. Das hat funktioniert. Vielen Dank, Frau Brucks, für die Übungen. Also, die Expertin sagt, Stress lässt sich wegatmen, zumindest ein Stück weit. Denn es ist nicht nur so, dass Stress zu flacher Atmung führt, sondern auch umgekehrt, dass richtiges Atmen eben das Nervensystem beruhigen kann. Nach den Erfahrungen jetzt würde ich sagen, definitiv mal ausprobieren.